Ostia Antiqa ist die antike Hafenstadt des alten Rom. Die archäologischen Überreste liegen etwas nördlich dem heutigen Ostia, direkt am Tiber. In der Antike lag Ostia allerdings noch unmittelbar am Meer. Das heutige Ostia entstand während der letzten 1500 Jahre durch Verlandung und ist rund 3 Kilometer entfernt. Ostia Antiqa ist vermutlich die erste Kolonie außerhalb Rom. Im wahrsten Sinne des Wortes lag hier also der Beginn des Weltreiches begründet. Besucher können hier ungehindert durch rund 100 Hektar römischer Ausgrabung spazieren gehen und die Zeugen der Vergangenheit dabei völlig frei erkunden. Ostia war bereits seit dem 3. Jahrhundert vor Christus ein Militärhafen. Von hier aus wurde die Versorgung der Armee gegen Hannibal in Spanien organisiert. Von hier aus fuhr Cornelius Scipio Calvus nach Spanien, um die Karthager zu bekämpfen. Das Theater des Marcus Agrippa wurde für 3000 Personen ausgelegt. Es ist schon beeindruckend, wenn man heute, wie damals einst ein römischer Bürger, in diesem Theaterrund Platz nimmt und sich die klassischen Szenen leibhaft vorstellen kann. Nicht nur Mosaike, auch Wandmalereien wurden von den Archäologen sorgfältig freigelegt und konserviert. Allerdings konnte bisher nur etwa 2/3 der antiken Stadt ausgegraben werden. Nach Pompeji, das jedoch eine ganz andere Geschichte und Vergangenheit hat, handelt es sich bei Ostia Antiqa meines Erachtens um die bedeutendste Ausgrabungsstätte außerhalb Rom. In der spätantiken Hohen Kaiserzeit war Ostia dann Bischofssitz. Berühmt wurde der Ort 387 nach Christus, als die Mutter des heiligen Augustinus von Hippo hier auf ihrer Heimreise nach Nordafrika verstarb. Überliefert wurde diese Zeit als Kapitel zum Leben im spätantiken Ostia in den Confessiones von Augustinus. Genauso wie Rom wurde Ostia dann von den Ostgoten zerstört, verfiel immer mehr und wurde dann zur Zeit der Völkerwanderung aufgegeben, mehr und mehr verlassen und geriet schließlich völlig in Vergessenheit. Es wuchs sprichwörtlich Gras über die Stadt und die Geschichte. Die ersten Ausgrabungsaktivitäten begannen dann um 1804. Ein Ticket für den Park kostet 12 Euro. Kinder bis 18 haben grundsätzlich freien Eintritt. Übrigens ist dies ein Ort jenseits des Touristentrubels und somit ein idealer Tagesausflug für den nächsten Rombesuch.